Schule von der Welt befindet sich da in der Schweiz. Und die Eltern zahlen für ein Kind für ein Jahr über 160.000 Franken. Also nicht irgendwie für 6, 7 Semester, nein, für ein Jahr 160.000 Franken. Die Leute, die noch nie etwas davon gehört haben, es ist ein Internat namens Le Rosey. Das Internat Le Rosey hat aber nicht nur diesen Standort. Le Rosey hat einmal das ganze Gebiet da, wo ihr da seht. Das Ganze ist perfekt für den Sommer. Da hinten ein bisschen Golfen, ein bisschen Rugby spielen, da hinten ein bisschen Tennis, Ping-Pong, alles Mögliche kannst du dort machen. Aber im Winter kannst du ja dort nichts machen, hat ja überall Schnee. Deswegen wird die Schule im Winter verschoben auf Gstaad. In Gstaad gehen die Schülerinnen und Schülerinnen nicht einfach nur lernen. Zweimal unter der Woche oder sogar dreimal, wenn sie Glück haben, dürfen sie in Gstaad Skiunterricht nehmen. In der Schule lernen sie aber nicht nur Skifahren, sondern sie lernen gerade ab sofort, wie man ein eigenes Business aufbaut, wie man Kunden kann gewinnen kann. Natürlich ganz, ganz viele andere Business-Sachen. Natürlich von wem? Natürlich von den Superreichen. Bro, die Schule ist einfach ein Cheat, ich schwöre auf alles. Hätte ich das Geld, wäre ich auch in die Schule gegangen. Ich meine, das ist ein Free-Eintritt für alles. Gut, dafür muss man aber auch Schule gerne machen, weil du lernst 14 Stunden pro Tag. 9:30 am Abend hast du endlich frei und darfst bis am mit am 10:30 machen, was du willst. Um 10:30 ist einfach Lüle, wie im Militär, Lichter aus. Natürlich darfst du auch am Handy sein, aber musst ja parat sein für den nächsten Tag, oder? Ganz ehrliche Kommentare, wenn ihr das Geld hättet, würdet ihr auch in so eine Schule gehen früher oder wäre das eher nichts gewesen? Dort rumlaufen mit Rolex und was weiß ich. Soweit ich weiss, sind dort ungefähr 450 Schülerinnen und Schüler. Das gibt einen Jahresumsatz für die Schule von 73 Millionen. Falls ihr noch jemanden braucht für alles Mögliche, hey, ich komme gerne.